Hier stehe ich an einem Fenster, an den Ufern der Erde, festgenagelt an mein Schicksal, an meinen Platz in der Welt, umgeben von Mauern, von Schlaf, von Symbolen, von Stille. Ich nenne dies so einfach Nacht, diese Ewigkeit der sich auflösenden Worte. Ich warte auf einen Blick, der mich aus dem Dunkel zieht, mir zu einer ungeteilten, sichtbaren, vollständigen Existenz verhilft. Wie man einen Füller mit Tinte füllt, so fülle ich mein Selbst. Fülle es mit Symbolen, mit Worten, mit Gelebtem und Ungelebtem, mit Vollendetem und niemals Endendem. Mit allem, was ich mein Eigen nennen kann. Ich erschaffe mir ein Morgen, ein Ich, das noch viele Morgen überstehen wird. Aus den vielen Ichs, die auseinanderstieben, sich vermehren, wie Glas zerspringen, langsam in mir sterben. Einfach nicht geboren werden. Und dabei warte ich, starre ins Dunkel, träume, vergesse, verbinde meine Wunden, löse mich Schicht um Schicht auf. Wie eine Hirtenflöte, die alle Wörter der Stadt zu sich ruft, stehe ich vor dem Fenster der Existenz und suche mir ein Schicksal. Ein Schicksal aus Augenblicken, die sich aus dem Dunkel lösen, aus nie stehenbleibender Zeit, aus verschwommenen, sich überlagernden Bildern, die sich im gleichen Glas widerspiegeln, aus Geschichten, die sich wie Angelschnüre verwickeln, aus vom Licht ertappten Gespenstern. Hier wünsche ich mir von der Ewigkeit des Fegefeuers noch einen Morgen. Wenn die Nacht wiederkommt, wird sie mich hier antreffen. Ich habe mich nicht fortgerührt. Am Horizont wartet das Land des Morgens. Es wartet und wartet. Und ruft doch keinen von uns. Und es wartet, ohne zu wissen, dass wir es erwarten.